Menschen. Hab Chips zwischen den Zähnen, sorry. ja. Heute ist Montag, noch Ostermontag. Das heißt, ich musste Gott sei Dank noch nicht arbeiten. Aber 4-Tage-Woche ist voll okay, finde ich voll okay. Und ich habe auch nichts gegen meinen Job, überhaupt nicht. Es ist bloß dieses Hin- und Her-Gefahren, es kotzt mich so an. Ich bin so froh, wenn ich irgendwann meinen Führerschein fertig habe. Aber ich glaube, das dauert auch noch Jahrzehnte und... Ah, Manu. Aber naja, was soll's. Ich war eben im Kino und wir haben Cinderella geguckt. Yay! Ich fand ihn voll schön. Ja, definitiv. Ich wünsche mir jetzt auch so ein Kleid. Schenkt mir wer so ein Kleid, bitte. Danke. Ja, und jetzt mache ich gleich meine Haare nach. Also ein bisschen nachtönen, weil die sehen schon ganz schön kacke wieder aus. Und ja, morgen muss ich wieder zur Arbeit. Aber naja, was soll's. Schlafen. Aber es ist immer voll schlimm, sobald ich zu Hause angekommen bin, sitze ich 20 Stunden auf meinem Bett und bin einfach zu faul, irgendwas zu tun und so in Jeans und so zu schlafen. Das ist ein bisschen unbequem. Ich bin aber zu faul, mich umzuziehen und... Manu, ich will einfach am liebsten gleich ins Bett fallen und nichts mehr tun. Aber das funktioniert nicht. Mann, oh, meine Nägel sehen so super aus. Geil. Mann, oh. Ach so, und eine Sache, ne? Wenn ich auf solche Konzerte gehe, Leute, dann müsst ihr nicht denken, dass ich nur noch solche Sachen höre und dass ich mich voll schrecklich verändert habe. Ich höre immer noch alles und wenn gerade einfach mehr solche Konzerte im Ort sind, ne, dann ist das einfach so. Und ich würde gerne mal wieder auf ein anderes Konzert gehen, von einer anderen Musikart eher. Aber es ist einfach nie jemand in Hannover. Es ist voll gemein. Jennifer Rostock soll wieder nach Hannover kommen. Ich liebe Jennifer Rostock. Oh Mann, oh. Okay, ich gehe jetzt schlafen, sonst... sterbe ich hier noch. Ich finde, das Video ist voll kurz geworden im Allgemeinen, weil ich gar nicht so viel aufgenommen habe. Scheiße. Egal. Gute Nacht.
Soldier of Iron in my blood.